Pickelfotzen is glei aufgrissen. Hey, Alter, die haben's doch ins Hirn. Grüß euch, da ist der Joe. Ich bin der Jens. Von Monaco Company. Ein Packelfotzen is glei aufgrissen. Jens, was heißt das im Hochdeutschen? Das klingt ja jetzt mal erst nach sexueller Gewalt, Pornografie oder schlimme Sachen, die mir dazu einfallen, aber das stimmt gar nicht. Nein, Gewalt vielleicht schon ein bisschen, aber verdient. Was ist ein Fotzen? Ein Fotzen ist, oder ein Schähn im Bayerischen, ist eine Backpfeife. Also eine Watschen, kann man auch sagen im Bayerischen, wenn du da mal eine schöne kassierst, ne? Genau. Und wenn du es richtig übertrieben hast, dass du es richtig verdient hast, dann kriegst du nämlich nicht nur eine, sondern ein ganzes Packel, ein ganzes Paket voll. Also zack, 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 eine ganze Serie Ohrfeigen. So schaut's aus. Schaut's nei bei uns, Monaco Company, Facebook, YouTube, Instagram. Servus. Servus. Ein Packelfotzen is glei aufgrissen. Und wegen dir, da hat mich niedergrissen. Da brauchst mir jetzt nix mehr.